Das Wetter, überwiegend sonnig mit Temperaturen von 15 bis 20 Grad, im Westen bis zu 22 Grad, nur an der Küste teils deutlich kühler. Auch morgen viel Sonne, im Nordwesten dichtere Wolken, aber kaum Regen, 9 bis 19 Grad. Soweit die Meldungen. Die nächsten Nachrichten um 14 Uhr. Deutschlandfunk, 13 Uhr 4, die Verkehrslage. Vorsicht auf der A1, aus der Tür.